Musik So Leute, willkommen zurück zu Rap Folge 19 Und wir waren hier im Match Beziehungsweise am Match Anfang Ist doch perfekt eigentlich für einen neuen Part Und ja, ähm, Hedgehotten, nicht Hedgehotten Ich glaube nicht Hedgehotten Ich werde mal hierbei bleiben Juhu Dann nehme ich eben das hier Der Host ist gut, ich bin fett Ich hab Spaß, ist doch alles wunderbar So, wenn ich Haus bin Dann richtig weg Alter Kann ich dir mal erzählen So, erstmal weg Mit dieser gequirlten Scheiße da Kitzelt ein bisschen Ich höre einen Meines, meiner gleichen Meines, meine, meine, meine Meines gleichen Damit wollte ich sagen, dass ich jemand fetten höre Jemand sehr fetten Mindestens so fett wie ich Aber da bin ich mir natürlich nicht sicher Ich will auch zur Party Oh mein Gott Oh mein Pornage Fuck Lauf da rein Stirb, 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 stirb So, da sind doch bestimmt noch mehr von euch Puh Ich glaube, da sind die gerade alle drin Ich komme mal von hinten Oh, scheiße Da daneben Du kriegst mich nie Komm halt Komm bestimmt da durch Ah ne, der ist tot Sehr gut Warum habe ich einen Assist bekommen? Keine Ahnung Wow Was war das denn für eine Aktion? Ich bin kein Gegner Die scheinen mich echt zu hassen So, ich geh mal hier rein Hey, Leute Ach, scheiße Ja Ach, lass mich doch Ich warte auf dich mit Pumpgun Da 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 Was Alter Was für ein Owner Ich habe noch nie einen krasseren Owner gesehen Er hat mich verdammt nochmal an die Wand geohnt Sag ich doch, der ist zu fett Ha? Glaubt ihr mir jetzt? Glaubt ihr mir jetzt, dass er zu fett ist? That's so incredible Hier Hast du dein Foto Daddy, hilf mal Ah, sie brennen Das ist schön Kommt schon Oh Scheiße Da kann ich nicht vorbeischießen I will leave after this Oh, fuck Alter, was? Ich war, ich war voll weg aus der Reichweite Ach, nee, Moment Fett Da war ja was Fett Genau Deswegen Na, scheiße Zum Glück verlässt du danach Du Headshatter Was warst du denn da? Nein Du nicht, mein Freund Du nicht Halt die Fresse, Fettzak Wir fliegen auf Nein Nein Keine gute Kein gutes Ey Alter, was soll ich denn machen gegen dieses scheiß Jagdgewehr Und da haben wir das da auch noch Ja, schön Mit Scharsteigerung Da bin ich eh schon zur Hälfte tot bei einem Treffer Da kann ich eh kaum noch was machen Na Ja, ja, ja So sauer Na Nein, eigentlich bin ich gar nicht böse Nur manchmal Halt die Fresse Scheiß Ding Dankeschön So Ach, da will sich jemand beschweren Yes, lass mich so Hälfte nochmal Mit deinen scheiß Headshots Ich hab Zeit Fuck Ah Wie viele Fässer gibt es hier eigentlich, hä? Und wie viele Idioten gibt es, die sich dabei immer selbst töten? Wie viele? Ich glaube, es gibt nur welche Alter Na, nein Nein Was ist das denn? Er spawnt nicht direkt was in der Nase Und dann kann ich nicht mal weg sprinten Was ist der Hölle? Na, wieder nur am Raging Und trotzdem besser als vorher Also, alles gut Was machst du denn da? Uncool Kann nichts dagegen unternehmen Das ist schrecklich Ja, genau Runter da mit dir So Hier sind irgendwo Gegner Ah, gut Dann geh ich mal runter Camper So, keine Ahnung, ob die uns gehört Mal lieber ausweichen Vorsichtshalber Na, scheiß Pflanze Deswegen hasse ich Vegetarier Wap Oh Pony Alter, das kotzt ja so an Alter Gleich muss ich mit Headshots kontern, ey So weit bin ich fast schon You fucking cheater Jetzt kommt mir aber die Entschuldigung Ich werde jetzt einfach nur noch Wie ein Vollidiot Dumm rumsprinten Wenn ich geelectroboated werde Nichts weiter Einfach nur dumm irgendwo hinsprinten Ohne drüber nachzudenken Seht ihr? Und es funktioniert Und jetzt hack die Scheiße Du fettes Stück Scheiße Danke Weißt du, du bist gar nicht so fett Mal gelogen Das hätte mein Kill sein sollen So, ich glaube hier Gibt es Er Hi Hi Was geht ab? Spüre die Macht der Shotgun Sie pumpt dich weg Geht da rein Oh mein Gott, sie haben den Daddy Scheiße Ist das gehackt? Das ist gehackt Fuck you, Ridley Habe ich es euch gesagt oder nicht? Ist der zu fett oder ist der zu fett? Und das ist nicht nett, was du da sagst, ja Oh mein Gott Lass mich da fett sagen Ich hasse diesen fetten Arsch Oh Mann, ey Nur wegen seinem fetten Arsch passt er da nicht rein Das ist doch diskriminierend oder nicht? Das finde ich echt diskriminierend vom Spiel Ach scheiße Ja, noch mehr Lass mich einfach So, weg damit Und hack die Kacke Am besten Hilft gut gegen Daddies, habe ich gehört So Kacke hilft eigentlich gut gegen alles So, Vicarion Wolf ist über diese Aussage höchst erstaunt Da ist der Daddy Scheiße Kann ich irgendwen anzünden? Ja, den da zum Beispiel Hallo Hallo Ich tue hier nichts Ah Daddy Daddy Alarm Feindliches Geschütz Alarm Hüpf du, Fetty Bring die Erde zum Beben Boff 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 Erdbeben Boff Boah Das muss aber auch ein Erdbeben sein, wenn der von so einer Geysirfalle runterkracht Ja Aber echt eh Sollen sie mal lieber ihre Atomtanks festhalten Wenn der Fettsack hier in die Stadt spaziert Romanische Romanische Geht auch nicht weg Genau, Geschütze Genau Hi Geschütz Pornetsch Und teilweise meine Pornetsch So Ich bin immer da Immer Der will ja schon wieder brennen da oben Na Hey, wo? Ich dachte, der wäre Weiter weg Scheiße Naja Ein bisschen Schaden gemacht Immerhin Wir verlieren schon wieder Oh mein Gott Ich muss spannende Musikuntermalungen anmachen Damit ich auch richtig motiviert bin Sonst wird das hier nix Und ich glaube, der Daddy hat sich selbst umgebracht Es ist ein bisschen lauter Da kommt das Feeling wenigstens rüber Nein Ach, scheiß doch drauf Shitnoob Okay Bisschen leiser muss ich es doch machen Oh man, diese Kackfeind Die höre ich auch nicht Aber es macht nix Ohne Musik geht hier gar nichts mehr So, ihr lieben Freunde Hört auf Überall eure Fallen hinzuwerfen Und kämpft lieber Scheiße Haha Toch getroffen Alles weise Vorausgeplant So, lacht nach Und pump ihn weg Pump ihn Weg Ach ja, Baby Ja, Baby Er hat gleich verloren Leg Ach, nix leg Wow Nein, ich will nicht Genau das hasse ich an diesem Scheißjagdgewehr Zwei Treffer Und du bist tot Gottverdammt Und als ob das nicht genug wäre Nein Ein Headshot Und du bist tot Das ist der Grauen des Jagdgewehrs Versteht ihr es endlich Und dann Nur weil Er wieder so fett ist Läuft er gegen ne Wand Das ist ja mal wieder Total typisch Nichts anderes Hab ich von dir erwartet Nichts anderes Hab ich von dir Erwartet Jetzt tausche ich dich aus Jetzt Jetzt bist du soweit Jetzt Tausche ich dich aus Danny Wilkins Dich hatten wir schon Aber jetzt ist Sore Shelly dran Juhu Der Mentalisten Spacko Endlich Ich freu mich ja schon ewig drauf Headshots Ach scheiße Jetzt hab ich hier keinen Insekten schwamm Und gar nichts dabei Du sollst sprinten Du fetter Ach du bist Ach sorry Du bist ja gar nicht mehr fett Das hab ich mir jetzt voll angewöhnt Scheiße So Bisschen nicer machen Da hast du deine Scheiße Na was geht ab Und so einfach So einfach Das Headshotten Genau Au Das hat verdammt nochmal weh getan Na wer will Wer will Ah der ist in meinem Team Bisscube Herzlich willkommen Im Team Decky So was geht hier ab Er hätte mal ein Pullen gehen gehabt Oh strich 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 Ich ohne dich mit den Negon Oh das war ein Kisti Tut mir leid So Warum hackt das niemand Ah ja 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 Deswegen Danke Nix danke Na gut das war Dankeschön Dass sie tot ist Ja Leute Da bekommt ihr wohl doch Jetzt schon eure Headshotration Wenn es euch nichts ausmacht Aber ihr könnt mich ja eh nicht hören Also was soll ich sagen So dass meine ganze Crew versammelt und wird gehagert Scheiße Die wird hier voll dezimiert Das ist traurig ja In der Tat In der Tat In der Tat Nicht lustig Wie nicht lustig Ich bin immer lustig Heck das geschützt So lustig wie du bist Juhu War das nicht lustig Das war lustig So ich schieße es nur noch so Weil ich einfach Ich hab das andere einfach nicht nötig Bam Headshot Bam Headshot Einer nach dem anderen Und hier kommen gleich die nächsten rein So Bam Headshot Oh mein Howdy Moody Oh mein Gott von hinten Oh mein Gott von hinten geraped Oh mein Gott Oh mein Gott Oh mein Gott Voll in den Arsch gestochen So was nennt man Schwulitäten Weißt du Für Schwule und so Tritt Das ist alles was er dazu sagt Tritt Wohin denn In den Popo Na endlich ist das scheiß Ding kaputt Oh wir haben Daddy Kriege ich irgendwie nie so mit So Komm schon Komm schon Komm schon Jetzt wird es die Nagern Oh mein Hi Na Stirre ich gerade Die Nagern ist auch so verdammt noch mal laut War der geil der Für D Punkt D D Was auch immer Ja leider hab ich hier nicht auf Video Es tut mir jetzt leid Aber bestimmt nicht so geil Wie meine geilen Skillshots Wo jeder einfach richtig geil ist Ihr kriegt schon noch einen Keine Sorge Einen hau ich noch raus Bam Oh verdammt Okay noch einen Ihr wollt noch einen Ihr wollt eine Zugabe Hier habt ihr sie Oh mein Ja gut Ja gut Das ging gerade nicht Da war ich aus dem Fokus raus Tut mir leid Ähm Ich versuch's nochmal hiermit Average Haha Lach mich nicht aus Hör auf zu lachen Fetti Ich kann gar nicht mehr in der fetten Stimme sprechen Weil ich ja Zum Sureshetti übergewechselt habe Komm her Scheiße das sind bestimmt mehr oder Hier sind immer mehr Gerne Wie wär's mit heute Abend Hast du da schon was vor So hör auf zu brennen Hör auf zu brennen Hör auf zu brennen Mach doch irgendeinen Zaubertrick Dass du aufhörst Danke Nein G Mhm Genau daddy Haut's dir rein Das war voll getroffen Ja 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 Halt die Schnauze So Gib mir Eve Gib mir Money Und lass mich hier Rein Auf das Damenklo Denn Mentalisten Gehen auf das Damenklo Es schaut Gesehen kleine Lady Es schaut Hier Ich geb dir eine Nase Oh nein, der Daddy ist tot Nein Nein Ich Ich hätte doch gar nicht mehr Was hast du eigentlich? Willst du mich dumm anmachen? Na warte, das bekommst du voll zurück Was meint der mit? Der hat mich gar nicht angemacht Natürlich hat er mich angemacht Und zwar richtig dumm Nein Warum nicht diese scheiß Taste? Warum klappt die nicht mehr? Weißt du was? Du nervst mich Du nervst mich richtig Weißt du warum? Weil du Headshots machst Okay, ich mach auch Headshots Aber ich kann es auch nicht richtig Äh, was? Was? Das habe ich nie gesagt Ich meine natürlich, ich bin der Boss Aber ich, ähm Ja, ich will euch einfach eine Chance lassen Aber du Du bist einfach ignorant, ja? Ein ignoranter Penner Und deswegen Headshot ist du Huhu Tubes Oh mein Gott Haha Keine Chance gegen den Metallisten Pistol P-P-Pro Selbst mit deinen scheiß T-Ups nicht Tja und ich will ja nichts sagen Aber wir haben fast die Toppe der Punktzahl Also Ne, meine lieben Freunde Versucht es ruhig Aber keine Chance Oh, oh Moment Mo Ah The fuck Wieder von Ich Na Du schon wieder von hinten Unspielbar Wer ist Hist Ach du Scheiße Keine Ahnung Vicarielle Wolf Ey, langsam Jetzt hier was Persönliches Host Sorry Ich legge überhaupt nicht Ich auch nicht Treffer, Bitch Und Punchy Tod Bäh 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 Er ist schwarz So Oh mein Gott Oh, voll genatzt Voll fertig gemacht Guck mal Hier ist Oh, ne Doch nicht Du bist Der Was ist denn hier schon wieder Oh mein Gott Oh mein Gott Oh mein Gott Oh, voll in die Fresse Nicht in meine Fischbecken Schwimmen Fett Oh Ich hasse es Dass man nicht mehr Das Video beim Nachladen Wechseln kann Kann man nicht Das werden wir ausprobieren Stimmt Kann man nicht Tatsache Kacke Warum nicht Naja Oh, hi Das war ein Skillshot Wurde nicht gewertet In den Bauch Töte ihn Naja Will ich auch gemeint haben Nein Soll es Winterblast machen Vollidiot Oh, voll in die Fresse Und auch voll gewollt So Bäh Heilige Mutter Hallo Was war das denn schon wieder Punchy Tod Ja, Baby Ah Tjups Oh mein Gott Das ist Strich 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 Vor anderem zu Strich Derartige Herr Strich Herzog Strich Ich hasse ihn Und der ist gerade mal Level 20 Okay Aber er hat schon Headshots Und er hat schon Tubes Das ist dumm Jeder Vollidiot hinter Level 6 hat Tubes Das ist ja die Kacke Nein Du sollst auf Sprint Wechseln Aber zum Glück Ist sie schon tot So Komm her Freund Stinkende Überreste Noob Ich bin kein Noob Ich könnte das hacken Ich werde das hacken Nein Nicht wenn Noob Noob Da ist Und mich Electroballet Beruhig dich mal wieder Der mit den Tubes Ja Der mit den Tubes Kann ich das sicher hacken Ich glaube schon Ich hoffe schon Jo So So Man lieber vorsichtshalber Auf Sprint schon mal Man weiß ja Die Electroballs Fliegen hier um die Ecken Als ob es kein Morgen gäbe Fackshot Ja ja Komm Versuch dich zu retten Bam Oh Oh Skill Skill Overload Skill Attack Scheiß auf Art Attack Der Tod Schon recht Alter Mann Gib mir Eve Ich brauch das Ja Da also Perfekt zum Part Ende Das passt ja alles Reibungslos heute Und die Scores Naja die passen nicht Reibungslos Aber sie sind ganz passabel Aber ich will mich ja nicht Beschweren Denn beschweren Hilft ja letztendlich auch Nichts Also Leute dann würde ich sagen Nachricht haben wir ja eh keine neue Ja die Level steigen jetzt nicht mehr so schnell auf Ihr merkt schon Und beim nächsten Mal geht's dann Ja weiter Und Zwischendrin kommt bestimmt auch nochmal Burial at Sea Also freut euch darauf Ihr wolltet es ja alle Und ihr bekommt es Und ich bin ja auch gespannt drauf Ich hab noch gar nichts davon gesehen Werde ich aber dann Noch näher drauf eingehen Im Burial at Sea Part dann Also Leute Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder Bis dahin Ciao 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 Vielen Dank.